Langsam und still. Langsam und still. Das stimmt nicht. Haben Sie irgendwelche Nebenwirkungen? Nein! Einer angestiegen, deswegen ist er rücklos. Der zweite ist auch angestiegen, der hat keine Lenkung. Oh, knackt gut. Aber läuft. Ja, noch. Waren die nicht? Stefan eigentlich immer geführt hat, ja mich weggezogen. Das ist was Gutes, wenn wir besser machen können.